Zähneknirschen, Kieferpressen. Viele leiden darunter, oft unbewusst, nachts oder unter Stress. Bruxismus kann zu Kopfschmerzen, Verspannungen und sogar Zahnschäden führen. Die gute Nachricht: Mit einer gezielten Behandlung der Kiefermuskulatur mit Botox lassen sich Ihre Beschwerden spürbar lindern. Der Kiefer entspannt sich, der Druck lässt nach und Sie finden wieder zur Ruhe. Gerne begleite ich Sie auf diesem Weg mit medizinischer Präzision und einem offenen Ohr.